Hi, ich rede heute über ein Hobby, das mich seit 2022 begleitet, nicht mal Corona-bedingt, sondern handbedingt, und zwar ergonomische Tastaturen und speziell Open Source ergonomische Tastaturen und was da alles dazugehört. Was mir ganz wichtig ist, es liegt auch ein DIN-genormtes Warnsignal hier. Es geht um ein Thema mit Gesundheit. Da kann man auf sich verletzen. Also ich habe auch Fehler gemacht, die sich negativ auf meine Hände ausgewirkt haben. Falls ihr wirklich Probleme habt, redet mit dem Experten, das ist immer was wert. Und ich bin kein Experte, ich erzähle Anekdoten. Ähm, genau. Und ich werde mich öfter mal umdrehen, weil ich dachte, also ich bin es so gewohnt, dass ich das bei mir nochmal sehe. Das habe ich jetzt heute nicht, deswegen mich wundert. Genau. Am Anfang, bevor wir einsteigen, was Ergonomie und sowas ist, wollte ich ganz kurz erklären, wie so eine Tastatur ganz grob funktioniert heutzutage. Es fängt hier drüben an, der Karl, der führt das Y auf der Tastatur. Und dann sagt die Tastatur, oh cool, ein Y. Das schicke ich jetzt mal dem Computer. Nee, genau, die Tastatur sagt, ja, schicke ich den Computer. Der hat einen Treiber, der sagt, oh, da ist ein Y angekommen, wie geil. Aber der Karl schreibt auf Deutsch, deswegen ist das kein Y, sogar ein Z, sondern ein Z. Das heißt, wir haben immer dieses Layout, was das Ganze interpretiert, und dann erst kommt es hier ins User Interface, wo darauf reagiert wird und dann ein Z ausgegeben wird. Das heißt, es gibt hier einige Stellen, an denen man schöne Dinge machen kann. Als nächstes, was sind denn überhaupt ergonomische Tastaturen? Also das hier ist selbst gebaut von irgendjemandem aus dem Internet, nicht von mir. Muss ich dazu, alles andere hier ist im Handel erhältlich. Und tatsächlich sind es alles ergonomische Tastaturen, weil heutzutage die Durchschnittstastatur ergonomisch ist. Ergonomie ist was total Subjektives und für den Durchschnittsmenschen ist das voll okay hier, was hier abgebildet ist. Insofern, ja, passt drauf auf, wenn ihr euch mit dem Thema beschäftigt. Nur weil es besser ausschaut, bequemer ausschaut, heißt nicht, dass es besser ist. Und wenn ich auf meine Tastatur verzichten müsste, würde ich tatsächlich auf ein Apple Keyboard wieder zurückgehen, weil ich das monatelang ohne Schmerzen benutzen kann, tatsächlich. Genau. Das Wichtigste, was ich in meiner Geschichte mit Tastaturen von 2008 geändert habe, das war das Tastaturlayout an sich. Wir alle kennen Querz, wir kennen vielleicht noch QWERTY, manche meiner Kollegen tippen sogar in QWERTY auf einer deutschen Tastatur mit ISO, was ich ein bisschen verwirrend finde. Aber meins ist noch verwirrender, was ich benutze, garantiert. Und zwar, diese Layouts sind mit Open Source Programmen, also mit Open Source Optimierern hergestellt. Das heißt, da werden Statistiken über Fingerbewegungen, über wie anstrengend es ist, jeden Finger zu benutzen und so weiter genutzt, um eine optimierte Buchstabenverteilung zu erreichen. Da wird darauf geschaut, dass ein Finger nicht doppelt benutzt wird nacheinander oder dass man schön umrollen kann, wenn man bestimmte Kombinationen hat. Ganz spannendes Thema. Ich habe irgendwann mal angefangen, einen eigenen zu schreiben und bin nicht sehr weit gekommen. Und was diese Layouts auch mit sich bringen, sind diese Ebenen, wie ich hier drunter habe. Und das Konzept ist richtig geil. Jeder von euch benutzt Ebenen, und zwar als Shift eine Ebene. Weil wenn ich Shift halte, kriege ich andere Symbole raus. Das sind die Buchstaben auf einmal groß. Und das Konzept wird hier weitergetrieben. Ich habe eine Taste, wenn ich die halte, kriege ich jede Menge Symbole, die ich auf meiner Tastatur vielleicht sonst gar nicht habe. Oder ich halte eine andere Taste und dann habe ich einen Nummernblock direkt unter meinen Fingern, ohne dass ich auf die Seite muss mit meinen Fingern oder mit meiner Hand. Also alles darauf ausgelegt, dass die Hand sich weniger bewegt, dass das mehr im Fluss ist, dass ich alles schön unter meinen Fingern habe. Genau. Dann habe ich euch hier am Beispiel des Korn Keyboards eine Open Source Lösung mitgebracht, sozusagen. Als Beispiel, das Korn Keyboard ist so das allerbeliebteste Keyboard, wenn man auf Reddit und auf den Discords unterwegs ist. Ich habe auch mit dem Korn Keyboard tatsächlich gestartet, als es dann daran ging, die eigene Hardware zu bauen. Und das ist komplett Open Source, vom Schema bis zum Casing. Wenn man mutig ist, kann man auch die Platine zu Hause herstellen. Ich habe die aus China bestellt bei einer Fabrik. Und das Geile ist auch, die Community um die Open Source Keyboards nutzt Open Source Software, um das herzustellen. Das heißt, der ganze Stack ist Open Source. Man kann diese Dateien einfach nehmen und weiterentwickeln, ohne dass man populäre Programme braucht.
was ich sehr cool finde und da lernt man auch sehr viel da. So, ich habe das Gefühl, ich bin viel zu schnell. Und das zweite, oder das dritte Thema, jetzt was ganz wichtig ist, ist die Open Source Keyboard Firmware, die Features mit sich bringt, die man in normalen Tastaturen nicht findet. Und ich glaube, das ist auch der Punkt, wo sich hier jeder ein Feature finden kann, das er gerne auf seiner Tastatur hätte. Das erste Feature sind Kombos. Ich drücke 2 Tasten und es wird eine ganz andere Taste ausgelöst. Also zum Beispiel, ich benutze das, um meine Mediensteuerung schön zu handhaben mit weiter, zurück, lauter, leiser, Mikrofon stumm schalten. Ich benutze das, um meine E-Mail-Signatur automatisch schreiben zu lassen von meiner Tastatur. Super praktisch. Das zweite für Entwickler super geil oder wahrscheinlich auch für DevOps und LD-Rollen. CapsWord ist ein Caps Lock, das sich automatisch intelligent wieder ausstellt, wenn man mit dem CapsWord fertig ist, wenn man zum Beispiel den Space dann drückt. Und mit dazu gehören auch One-Shot-Keys. One-Shot-Keys sind sowas wie Shift oder Control Alt. Das feuere ich einmal ab und dann bleibt das aktiv, bis ich die nächste Taste drücke. Also wenn ich Steuerung C drücken will, feuere ich erstmal Steuerung ab und kann dann separat das C drücken. Wer bei Windows mal 15 Mal die Umschalttaste gedrückt hat, hat schon als Pop-up gesehen. Einrastfunktion, das ist das auf Hardware-Seite. Genau. Und dann, wir haben schon über die Ebenen gesprochen. Diese Open-Source-Lösungen bieten bis zu 64 Ebenen, also das braucht nicht mal ich, obwohl ich sehr viele Layer habe. Aber da kann man super verschiedene Layer bauen. Manche machen das dann für bestimmte Spiele, dass sie die Hotkeys einfach super bequem hinlegen können. Dass sie für bestimmte Anwendungen wie Photoshop oder was auch immer einfach ein eigenes Layout auf der Tastatur haben. Und auch super spannend und das ist eins der Features, die ich am meisten nutze im Alltag, glaube ich. Das ist Hold Tab. Ich halte eine Taste runter, in dem Fall ist das die T-Taste bei mir, die ich mit dem linken Zeigefinger runterhalte. Aber wenn ich die gedrückt halte, ist es in Wahrheit ein Control. Also ich verändere das Verhalten der Taste dadurch, dass ich sie gedrückt halte. Und ihr werdet bald sehen, warum ich diese ganzen Features benötige. Meine Kollegen wissen schon, die haben mich schon alle versucht, fast alle auf meiner Tastatur zu schreiben. Was auch super spannend ist, wenn man jetzt mit dem Ergonomiegedanken hingeht, ist Mouse Emulation. Ich kann alles, was die Maus machen kann, auch abbilden mit meiner Firmware. Das heißt, ich kann einfach Tasten drücken oder die Maus ein bisschen bewegen. Ist natürlich nicht sehr geil, aber ist schon praktisch. Und last but not least habe ich auch einen Repeat Key. Und der ist richtig geil, wenn ich Steuerung Z drücke und dann, sage ich mal, 20 Sekunden auf meinen Code schaue und das nochmal machen will, dann kriege ich das einfach nochmal so oft, wie ich es brauche. Gibt auch einen Anti-Repeat Key, der dann Steuerung Y automatisch drücken kann. Also ich kann das alles mappen. Und das ist meine Tastatur. Das ist wirklich die Tastatur, die ich im Alltag benutze, die ich überall mit hinschleppe, wo ich am Computer arbeiten muss. Die ist jetzt, das Modell ist jetzt ein halbes Jahr alt, ist, würde ich sagen, sehr nah an meinem Kronjuwel. Und ein paar Features dazu sind einfach nur, ich habe 28 Tasten, auf jeder Seite 14 Tasten. Was zum Beispiel für mich ganz wichtig war, dass der kleine Finger keine obere Taste hat. Das ist super unbequem für mich. Deswegen sieht man da oben in der Ecke ein bisschen, fehlt da diese Taste. Und ja, es ist Bluetooth, Windows ist aber zu doof dafür, habe ich gemerkt. Hat eine relativ lange Laufzeit. Auch da sind Layer Hit ein geiles Feature. Ich habe zu Hause iOS und macOS, aber auch Linux und in der Arbeit Windows. Und ich schalte einfach um und bediene alle Computer gleich und kümmere mich nicht drum, an welchem Computer genau ich arbeite, weil es funktioniert einfach. Und die Tasten sind, wenn man nochmal hinschaut, da ist so eine Wölbung drin, 15 Grad, dass sich das schön an die Hände anschmiegt, an die Finger von hier. Genau. Und es ist übrigens zu Hause 3D gedruckt, auch von mir, das Case. Und jetzt noch einmal ein paar Ressourcen für euch. Repo von meiner Tastatur, nicht ganz aktuell, aber aktuell genug. Neo-Layout ist das Layout, mit dem ich eingestiegen bin vor, meine Güte, das ist Schussland nicht will's ja nichts sagen. Reddit, geile Quelle für alle möglichen Inspirationen.
QMK und ZMK sind Open Source Firmwares, die man benutzen kann auf seinen eigenen Tastaturen. Und Split Keyboard ist einfach ein geiler Shop, mit dem ich auch angefangen habe, der auch die Open Source Welt mit den Erlösen unterstützt. Und genau, ich hoffe, ihr könnt davon einfach irgendwas mitnehmen, was ihr cool findet. Ist ein super geiles Hobby und man ist in der Hardware dran, lernt was über Hardware-Programmierung. Das war für mich der Einstieg so mit Mikrocontrollern. Man lernt das Löten und ja, ich denke, das war's.